Wie was? Die Umstrukturierung. Na ja. Belegschaft muss flexibler werden. Aha. Was? Neuer Standort? Kastor Brauxel? Ja, und was hat das jetzt mit mir zu tun? Logbuch der Bounty. 5. Januar 1788. 27 Grad Nord, 13 Grad West. Vor 10 Tagen sind wir ins See gestochen. Im Auftrag der englischen Krone segeln wir nach Tahiti. Dort nehmen wir Brotfruchtpflanzen an Bord. Die Mission ist von großer Dringlichkeit. Logbuch der Bounty. 10. Juni 1788. Die Mannschaft hat sich gegen mich gestellt. Ich habe das Schiff verlassen. Reise zurück nach England und organisiere eine Strafexpedition.